Ey, yo, du bist nicht der Rede wert Komm mal da rein und zerficke den Schmordermensch, der fairerweise nicht mal im Turnier wär Wäre da nicht dieser Julian, Alter, du hast überall deine Blaseletten dran Du bist so oft an Koksacken, ich habe dich erst in den Scheibenputzer, Fisch gehalten, Vega Rapido, packen wir uns mal die Gun und zersieben den Typen das Wasser im Pool ist vergundet Denn du bist fast so wie Skorpion und du riechst an den Füßen Ey, yo, ich weiß, warum der Berliner Flughafen so lange braucht, bis er fertig ist Weil sich die Landebahn im JBB rumschlägt, Ekelpaket, Ekelpaket